Heute fahre ich nach Odawara. Ich übernachte bei meiner Tandempartnerin zu Hause. Das ist jetzt das Haus von ihrer Familie. Es ist ein Tempel oder ein Schrein, aber eigentlich ist es beides. Also Sie wohnt hier mit ihrer Familie und einigen Haustieren. Ihr Vater ist Priester des Shugendo. Das ist der Kindergarten, der hier zum Tempel dazugehört. Wir gehen hinauf zum Schrein. Diese Löwen symbolisieren das A, also den Anfang, und das also das Ende. Ich darf mir das jetzt auch einmal von innen ansehen. Den Bereich dort hinten und alle Figuren darf ich aber nicht filmen. Der Tempel selber ist 500 Jahre alt. Das sehen zu dürfen, war aber für mich eine beeindruckende religiöse Erfahrung. Nachdem wir Origami gefaltet haben, durfte ich ein Bad nehmen und in diesem Zimmer werde ich nun nächtigen. Ein echtes Gäste-Tatami-Zimmer. Schön, oder? Wir besuchen am nächsten Tag einen Tempel in der Nähe, einen Koi-Teich und ein typisch japanisches Haus, das mal einem Chef einer großen Energiefirma gehörte. Dieses Zimmer war das Teezimmer. Überall sind klassische Tatami auf dem Boden. Im dazugehörigen Garten blühen die Pflaumenbäume. Dort hinten sind sehr viele Orangenbäume. Und mitten in Japan steht ein Sofa. Das erinnert uns an mein allererstes Video in Österreich. Auf dem Berg ist die Mittelschule und von dort aus kann man weit ins Tal blicken. Von hier aus sieht man auch den Pazifik und eine Art Autobahn. Dann geht es auch schon zum Odawara-Schloss. Im Burggraben tummeln sich zahlreiche Koi. Koi heißt Karpfen. Das ist das Akaganemon. Technisch gesehen ist es eher eine Burg als ein Schloss. Das Burggelände wird seit den 1960ern rekonstruiert. Die Schießscharten hier. Das ist ein sehr alter Baum. Und die Pflaumenblüten blühen hier auch schon. Das Schloss betritt man durch ein riesiges Holztor. Im Burggelände werden einige Tiere gehalten, leider wieder in viel zu kleinen Käfigen. Diese Affen sieht man im Norden Japans oft im Onsen baden. Und diese Elefantendame hier heißt übersetzt Pflaumenkind, Umeko. Das eigentliche Schloss ist beeindruckend schön und beispielhaft für die japanische Baukunst. Die Besuchertoiletten sind daher auch für Prinzessin und Prinz. So ist das. Im Kaufhaus steppt der Bär beim Puppenfest, dem Hinamatsuri. Dem Puppenfest, das ist ein Fest für Mädchen. Und wenn die Puppen nicht bis zum 3.3., siehe Datum unten, weggeräumt sind, dann kriegt das Mädchen keinen Bräutigam mehr ab. So ist das hier. Und dann geht es vom Odawara Bahnhof zurück nach Yokohama. Mit den anderen gehe ich am nächsten Tag zu so einem Anime-Laden. Naja, kann ja lustig werden. Da ist so ein Riesengebäude in der Nähe. Also für echte Anime-Fans ist das hier wahrscheinlich das Paradies auf Erden. Ne? Das Ganze ist auf mehreren Etagen, 5 oder so, glaube ich. Ja, hier gibt es echt eine Menge Zeugs. Schau mal einer an. Hier sind dann die ganzen Fanartikel, das ist Etage 5 bis 6 und 7 und so weiter. Ne? Man kennt das ja, Tassen, Schlüsselanhänger, Wecker. Danach ging es noch in den Nishiguchi-Koen, der eigentlich kein Park ist, sondern eher eine Art Platz. Aber hier gibt es schöne Figuren und damit sind wir alle ganz glücklich. Dann geht es noch nach Iidabashi und ein bisschen Stadt angucken. Ich hatte schon gesagt, dass hier alles als Garten bezeichnet wird, wo nur etwas Grün rumsteht. Oder? Oh ja, ein Spielplatz. Dafür wird immer sehr viel Platz eingeräumt. Das ist gut. Da schießt auch mancher Star sein Foto. Und einen Schrein nehmen wir auch noch mit.
Unser heutiges Ziel ist das Schwertmuseum in der Nähe von Shinjuku. Im Museum selbst war das Filmen verboten gewesen, aber im Vorraum darf man die Tafel zur Schwertherstellung filmen. Zuerst wird ein Klotz breit geschlagen zu einer Platte und dann immer wieder gefaltet bei sehr hohen Temperaturen. Es wird gedengelt und geschliffen, bis am Schluss ein meisterhaftes Schwert entstanden ist. In der Nähe vom Shinjuku-Bahnhof gibt es ein Hochhaus mit einer Uhr. Es ist dem Times Square nachempfunden. Wir machen danach noch einen Stadtbummel durchs bunte Viertel und dann einen Abstecher in den Yoyogi-Park. Die Krähen hier sind wirklich riesig. Die Tokioter Parks sind beliebte Treffpunkte für junge Menschen. Oft gehen die Menschen hier auch in den Park, um Sport zu treiben oder ihr Musikinstrument zu üben. Hier steht übrigens mitten im Einkaufsviertel eine Kirche. Das ist echt cool. Nach etwas Karaoke und etwas Purikura und etwas Essen machen wir noch einen Nachtspaziergang durch Shibuya. Hier sieht man die damaligen Preise fürs Karaoke singen. Freitag bis Sonntag kostet es das Doppelte und von 19 bis 6 Uhr das 10-fache. Ah ja, das ist einer der schönsten Stadtteile in Tokio, meine ich. Hier ist das Shibuya Ichimaru-ryu, ein beliebter Treffpunkt und eine wichtige Kreuzung. Hier ist auch diese Riesenkreuzung, wo alle gleichzeitig rüberlaufen. Das ist diese berühmte Kreuzung, wo alle gleichzeitig loslaufen. Wir müssen nur etwas warten. Gleich ist rot. Na, noch nicht. Moment. So, es ist rot. Und jetzt, wie auf Knopfdruck, müssen alle gleichzeitig loslaufen. Jetzt. Es ist wirklich faszinierend. Moment. Also die ganze Kreuzung ist für alle gesperrt. Dann laufen die Fußgänger quer rüber und dann ist die Ampel wieder für alle Autos frei. Ja, ist dann auch eine ganze Menge los. Und wenn die Ampel beginnt zu blinkern, dann fangen die Leute an zu rennen, weil alle schnell noch rüber wollen. So, das war jetzt einmal Kreuzung live. Da fahren dann auch schon die ersten Autos wieder los, denn es muss ja weitergehen. Und wieder geht ein schöner Tag zu Ende. Das war unser letzter Tag hier in Tokio. In der letzten Folge meiner Japan-Serie fahren wir auf die Halbinsel Izu perfekt zur ersten Kirschblüte und leben 5 Tage mit einer Studentengruppe in einem traditionellen Hotel, um Intensivunterricht zu machen und gemeinsam die Freizeit zu verbringen. Und nun lasse ich euch mit dem Gasauto allein.